Du nimmst denselben Weg nie zweimal. Bist niemals achtlos, prüfst alles dreimal. Du sagst nie, nein, das kann ich nicht. Gibst kleinsten Dingen ihr Gewicht. Fokussiert ganz auf dein Ziel. Fragst du dich nie, will ich jetzt zu viel? Du scheust heut nicht, was du nicht kennst. Auch wenn du ganz bei Null anfängst. Verlierst ihn nie, den Überblick. Bist stets voraus, den einen Schritt. Egal wohin die Reise geht. Du handelst nie unüberlegt. Hast Perfektion zum Ziel erklärt. Denn du bist made to be prepared.